Nein, Sigi! Hallo, Sigi. Bist du angeflogen? Ja. Aber ich fahr weiter. Ah, sauber schnell, sauber schnell, sauber schnell. Tschüss. Oh, Scheiße, was hab ich jetzt dort? Oh. Jetzt bin ich kaputt. Ich glaub, mein rechter Vorderreifen schleift. Oh. So, können wir noch fahren? Wir fahren noch. Das Lenkrad ist zwar schief, aber wir fahren noch. Jetzt zurück zur Garage. Das ist schwerer Schaden im Heck. Ach komm. Wart, irgendetwas hinter mir. Oh, ich bin im Band drin. Jo, jo, jo. Immer wieder die gleiche Kurven. Tschüss. Box, box, we have to repair the car. Box, box, we have to repair the car. Nicht da. Kann weiterfahren. Na, kann ich nicht. Brems halt. Zumindest kenne ich die ersten sechs Kurven inzwischen auswendig. Ich denke, die ersten 10 Kurven, weil mehr hab ich noch nicht gesehen. Und ich hab mich überdreht. Car on the left. Clear on the left. Box, ah, box, Alter. Repair the car. Ah Gott, was ist denn jetzt passiert? Aber schnell, ui, ui. No, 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 no. No, oh, ich nehm jeden Curb mit. Oh, Leben. Oh, die Zeit ist auch schon wieder raus. Nein, jetzt hat's mich aus dem Karussell rausgedreht. Aha. Wir haben bis jetzt noch keinen Unfall gehabt. Ich hab noch eins. Nein. Ich hab noch nicht voll gemacht. Einfach das Maul halten. Einfach nix sagen. Nein, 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 nein. Oh, Scheiße. Was denn? Was? Okay, umdrehen. Kann man mal am Zucken. Nein, nein. Falsch gespielt, sorry. Da wollte ich wieder zwei. Lenk halt, was ist denn? Um mich! Box, box, we have to repair the car. Kann ich mal links lenken, oder wie? Na, links geht nimmer.